Du kannst froh sein, dir das Fett von der Leber geschrieben zu haben. Drum verschwöre ich dich auch, dass du ein schwörerischer Schwörrettich bist. Den Schmalz, den du auf deinen Locken geradlinig wie Schnittlauch in den Haaren trägst, den wird dir niemand so schnell verzeihen, außer du dir selbst, weil du weißt nicht, was du tust. So vergib dir Gott schon in dem Moment, in dem du mit den Wimpern zuckst. He, was bleibt übrig von dem, wenn du das bist, was nie Verantwortung übernehmen konnte? Antworte mir nicht, denn alles, was du sagst, ist eh gelogen, so wie ich es auch eben tun konnte. Auch nur aus reiner Unschuld, zweckmäßig ungebunden an den Blueprint der Leidenschaft, der durch das All dringt und jede evolutionäre Kraft in sich selbst umkehrt. Das ist ein Spiegelbild von dieser Erde, aber Millionen Lichtjahre entfernt in einer unbekannten Galaxie gibt, auf der alles rückwärts abläuft wie hier. Ist all das so, dann hat er sich ein bisschen Schmalz auf die Leber geschmiert. Nein, es war Fett.